Lightroom bringt ja von Hause aus schon ziemlich viele Vorgaben mit und diese Standardvorgaben, die standardmäßig mitgeliefert werden, die kannst du auch ausblenden. Und zwar gehst du dazu einfach in dein Vorgabenfenster, klickst hier auf das Plus und sagst Vorgaben verwalten. Und hier kannst du die einzelnen Vorgabenkategorien deaktivieren, indem du einfach den Haken hier rausnimmst. Also das sind die ganzen Standardvorgaben und wenn ich hier überall den Haken rausnehme, meine Presets lasse ich mal und sage jetzt speichern, dann ist hier alles andere verschwunden und ich habe hier einfach mal ein bisschen aufgeräumt.